Hallo meine Freunde, schön, dass ihr wieder dabei seid. Und was machen wir dieses Mal? Ja, wir machen ein Omelett, aber ein richtig deftiges, super leckeres Omelett mit Knoblauch-Champignons. Jawohl, dabei ist auch noch Zucchini, Zwiebeln und Sahne. Was ganz super leckeres, ich verspreche es euch. Aber zuerst mal, wie immer, bereiten wir das Ganze vor, indem wir die Zwiebeln in Scheiben schneiden, die Zucchini genauso und die Pilze, sprich die Champignons. Tja, die Champignons, dann nehmen wir 2 Hände voll. Jawohl, die putzen wir natürlich vor, aber natürlich nicht mit Wasser. Komischerweise saugen die Champignons dann das Wasser auf. Umso mehr haben wir nachher Wasser in der Pfanne und das wollen wir nicht. Also, wir putzen sie, indem wir den Dreck abschaben bzw. abziehen und danach schneiden wir die Champignons in Scheiben. Weiter bereiten wir natürlich eine meiner Lieblingszutaten vor, die Knoblauchzehe. Da nehmen wir 2 Stück und die schneiden wir in kleine Würfel. Ja, und jetzt kommt noch mal eine Lieblingszutat, aber leider eine recht ungesunde. Und zwar, wir nehmen Bauchspeck, eine ganze Scheibe und die schneiden wir in Streifen. Natürlich schneiden wir vorher die Schwarte ab, aber die schmeißen wir nicht weg, sondern wir benutzen sie nachher noch zum Anbraten in der Pfanne. Ja, und welche Hauptzutat fehlt wohl noch? Natürlich der Hauptdarsteller, die Eier. Dann nehmen wir 4 Stück, die geben wir in eine Schüssel und in diese Schüssel geben auch noch Milch hinzu, Salz und Pfeffer. Und wir schlagen das Ganze kräftig durch, aber natürlich dieses Mal von Hand. Ja, und noch was fehlt, was ganz wichtig ist, was das Ganze nachher so richtig lecker aussehen lässt und einen super Geschmack gibt. Das ist die Petersilie. Da nehmen wir einen frischen Bund glatte Petersilie und die hacken wir klein. Und diese Petersilie geben wir dann zu den Eiern hinzu. So, jetzt sind die Vorbereitungen zu Ende und jetzt geht's an den Herd. Da nehmen wir eine Pfanne und in diese Pfanne geben wir zuerst den Speck hinein, weil wir wollen das Fett vom Speck gewinnen, um nachher dort die Zwiebeln anzubraten. Ja, wie ihr seht, das war wohl ein recht fetter Speck. Am Anfang braten wir die Schwarte noch mit an, damit sie den Geschmack noch mit abgibt. Aber später holen wir sie natürlich raus. Ist der Speck nun schön knusprig, holen wir ihn raus und versuchen natürlich, dass das Fett in der Pfanne verbleibt.
Wie schon gesagt, wir braten in diesem Fett dann die Zwiebeln an. Danach folgen die Pilze und die Zucchini. Die Zucchini brauchen derweil nicht so lange wie jetzt die Pilze, weil die Pilze brauchen einfach ihre gewisse Zeit, um schön knusprig angebraten zu werden. Klar ist natürlich auch, die Zucchini sind recht schnell durch, weil wir haben sie dünn geschnitten. Hier gebe ich gerne ein bisschen Olivenöl hinzu. Olivenöl ist einfach ein super Geschmacksträger und bringt richtig heftig viel Geschmack in eine Mahlzeit. Dann schauen wir einfach mal, dass das Ganze nicht so stark erhitzt wird, sonst verbrennt das Olivenöl. Wie schon angekündigt, kommen dann auch die Zucchini-Scheiben mit in die Pfanne. Jetzt ist die Gelegenheit auch richtig gut, um einmal mit richtig viel Pfeffer zu würzen. Bevor wir das Ganze mit Weißwein ablöschen, geben wir nun die Knoblauchwürfel mit hinzu. So bleibt der Knoblauchgeschmack länger erhalten. Zum Ablöschen nehme ich natürlich einen Weißwein, und zwar einen trockenen, den wir auch selber trinken würden. Und kurze Zeit danach kommt schon die Sahne hinzu. Wir lassen das Ganze dann für ca. 5 bis 6 Minuten lang köcheln und später geben wir dann noch Stärke hinzu. Die Stärke rühren wir natürlich in Wasser an. Eine Geheimzutat habe ich noch, und zwar Frischkäse. Da gebe ich noch einen Esslöffel davon in die Pfanne hinein. Während das Ganze jetzt durchzieht, können wir jetzt schon mal die zweite Pfanne erhitzen. Diese Pfanne ist für das Omelett gedacht. Aber wir sind noch nicht ganz fertig mit den Zutaten für die Knoblauchpilze. Und zwar, wir geben jetzt tatsächlich noch etwas Parmesan hinzu. Ich liebe Parmesan. Das macht das Ganze noch geschmackvoller. Okay, die Pfanne für das Omelett ist heiß. Wir geben somit jetzt Öl hinzu, Rapsöl in die Pfanne und geben das Ei dort hinein. Bei niedriger Stufe lassen wir dann das Ganze stocken. Aber eins dürft ihr nicht vergessen, und zwar, wir müssen die Sauce noch abschmecken mit Salz und Pfeffer, ganz wichtig. Das passiert natürlich parallel zum Omelett. Und wenn dann das Omelett fast durch ist, dann ist es soweit. Wir können auftischen. Wir geben zuerst das Omelett auf den Teller, aber nicht ganz, nur die Hälfte. Nur die eine Hälfte, und auf die eine Hälfte geben wir jetzt schon die Pilzfüllung drauf. Und dann klappen wir die zweite Hälfte drauf um. Schaut euch das Omelett an mit der Sauce, mit der Pilz-Knoblauchsoße. Super lecker sieht doch das aus. Da läuft mir wieder das Wasser im Mund zusammen. Super. Aber wir sind am Ende angekommen von dieser Folge und ich hoffe, ihr habt es genossen, dieses leckere Omelett zu sehen.
Kocht's nach, berichtet mir, es würde mich tierisch freuen. Also, wir sind am Ende und ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal wieder mit dabei. Ich sage Tschüss, bis zum nächsten Mal, bleibt gesund und bleibt am Ball.